Dezimalkomma automatisch einfügen. Wenn Sie eine längere Liste von Dezimalzahlen mit einer fixen Anzahl von Nachkommastellen eingeben müssen, würden Sie sich doch sicherlich wünschen, Sie könnten auf die Eingabe des Kommazeichens verzichten und es würde dennoch gesetzt. Ändern Sie eine Einstellung in den Excel-Optionen und es ist möglich. Dazu klicken Sie auf Datei und wählen Optionen. Suchen Sie den Abschnitt Erweitert. Hier finden Sie als zweiten Eintrag von oben die Option Dezimalkomma automatisch einfügen. Aktivieren Sie sie mit einem Mausklick. Sie können nun noch die Anzahl der Dezimalstellen bestimmen, zum Beispiel 2. Nun geben Sie die Zahlen einfach ohne Kommazeichen ein. Schreiben Sie zum Beispiel 1045, wenn Sie 10,45 meinen. Das Komma wird automatisch so eingefügt, dass die Zahl 2 Dezimalstellen hat.